Im blaugrünen Meer, unseren Blicken entzogen, lag eine herrliche Welt unter glitzernden Wogen. Und dort in der Kühle und Stille der Tiefe erwachte gerade ein ganz sanfter Riese. Unter blubbernden Bläschen öffnete er Auge, dann Mund. Ein spulender Seufzer entfuhr sein Schlund. Denn wenn Wendelin wach war, befiel ihm ein Schmerz. Ihm plagte die Suche, zerriss fast ein Herz. Die Suche nach etwas, das er nicht besaß. Er suchte schon lange und wusste nicht was. Er durchstöberte Schiffwracks, hoch viele Schätze, polierte manch Muscheln, bis sie strahlten und glänzten. Doch ob die Aufbeute groß war oder ob klein, für den Wal verlor sie bald ihren kostbaren Schein. Ja, zufrieden sein, das fiel Wendelin schwer. Es reichte ihm niemals, er wollte noch mehr. Er hortete Schätze und blieb doch allein. Wie konnte er aufhören, es fiel ihm nicht rein. So irrte er ziellos und ratlos umher, bis die Reise ihn trieb zu einer Traumwelt im Meer. Ein Regenbogen aus Riffen, geküsst von der Sonne. Dort tummelten sich alle Geschöpfe voll Wonne. Funkelnde Fische und Krebse zuhauf. Muscheln und Schnecken und Ziegel auch. Das Riff war mit allerlei Treibgut gespickt. Diesen Schatz hatte Wendelin längst schon erblickt. Dabei brauchte es ein einziges geschnarrt. Unmut und Wut schon länger schon da, denn wo so viele Wesen leben auf sehr engen Raum, gibt es für den Dach und Plattformen kaum. Sie zanken und zoffen, stießen und schubsen sich grob hin und her. So bemerkte auch niemand den Schatten im Meer. Mit Stielaugen behielt eine zum Glück den Ozean immerzu wachsam im Blick. Als Krabbel mit scharfem und klaren Verstand und noch größeren Herzen war Chrissy bekannt. Da oben! Schrie Chrissy. Schaut hin und gebt Acht! Der Wal, der immer mehr will, die Runde hier macht. Durch ihren Zankkörper waren sie abgelenkt. Der Warnung hat keiner Beachtung geschenkt. In den lautstarken Streit untertauchte der Wal, um seine Sehnsucht zu stillen. Ein für alle Mal. Hilfe! Nun schrien sie und Panik entstand. Nur Chrissy nutzte ihren scharfen Verstand. Wal, rief sie. Schluss damit, jetzt oder nie. Sie klappte zu platzen, so laut brüllte sie. Du bist der Wal, der immer mehr will. Doch was suchst du wirklich? Was ist dein Ziel? Nun, Wendelin stutzte verblüfft hinterein. Wie konnte die kleine Krabbe so mutig nur sein? Zum ersten Mal dachte er darüber nach. Ihm kamen die Tränen, die Stimme fast brach. Ich weiß nicht, kam leise. Mir fällt jetzt nur ein. Mein Wunsch war es, glücklich und erfüllt zu sein. Ich glaube, sprach Chrissy, bald stellst du selbst fest, dass Glück zu dir kommt, wenn du großherzig bist. Vielleicht, schlug sie vor, als sie sah seine Tränen, hast du ein Geschenk, um der Welt was zu geben. Gebannt lauchte Wendelin, er war nun ganz Ohr. Eine Melodie drang zart aus seiner Seele hervor. Eine Erinnerung an das Lied, das seine Mama einsang und wie ein Echo von Wahl zu Wahl durch die Zeiten erklang. Ich bekam ein Geschenk, als ich ein Babywahl war. Doch um es selbst weiterzugeben, war nie jemand da. Er öffnete den Mund, sein Zweifel drang aus der Seele. Sogleich verließ ein schönes Lied seine Kehle. Unter dem Meer, unter dem Meer, unter dem Meer.
begannen die Tiere zu tanzen, zu spielen. Selbst das Seegras wog seine Finger, die fielen. Sie spürten vom Gleichklang verzaubert so sehr. Für Harmonie braucht man Verständnis und Liebe so sehr. Nur gezankt hatten sie und vergessen ganz lang das Lied des Meeres, das jeder hier sang. Und Wendelin wusste, er gehört hierher. Die schmerzhafte Sehnsucht, die gab es nicht mehr. So zogen nun Gleichklangfrieden ein, und das hat für Christi vom Herzen einen Stein. Sie und der Wal waren als Freunde verbunden, und er hatte Freude am Leben gefunden. Ja, der Wal sammelte nicht mehr mit innerer Kälte, er tat nun das, was sein Herz ganz erfüllte. Besitz macht nicht glücklich, bringt uns nicht ans Ziel, denn wir brauchen so wenig und haben doch viel.